Zwei Jahre ist es nun her, seit Prinz Harry und Herzogin Meghan ihre Verlobung bekannt gegeben haben. Zwei Jahre, in denen viel passiert ist, nicht nur die Traumhochzeit im Mai 2018 bleibt unvergessen, erst die Geburt ihres Sohnes Archie im Mai 2019 hat die Liebesgeschichte des Paares gekrönt. Zu ihrem Verlobungsjubiläum posten Meghan und Harry jetzt auf ihrem offiziellen Instagram-Profil ein bisher ungesehenes Hochzeitsfoto und das sieht ganz nach ungestellter Momentaufnahme aus. Das schwarz-weiße Porträt zeigt das Herzogspaar von Sussex kurz nach seiner Eheschließung vor Schloss Windsor und die Freude steht den beiden wirklich ins Gesicht geschrieben. Während Prinz Harry schmunzelnd und verträumt in die Ferne blickt, lacht Herzogin Meghan herzhaft. Weshalb die gebürtige US-Amerikanerin hier wohl in schallendes Gelächter ausgebrochen ist? Das ist dem Foto leider nicht zu entnehmen. Doch wer weiß, vielleicht hat der Queen Enkel seine Liebste einfach mit einem lustigen Spruch zum Lachen gebracht. Von Beginn an ist zu spüren gewesen, dass die Chemie zwischen Meghan und Harry stimmt und sie den gleichen Sinn für Humor teilen. Das wird nicht erst durch diese Momentaufnahme deutlich, trotzdem freuen wir uns auch gut eineinhalb Jahre später noch über diesen Schnappschuss und erinnern uns gerne an die royale Märchenhochzeit zurück.